Jawohl. Bumm, nächster Aufstieg. Stufe 22. Machen wir gleich. So, was sagt unsere Ausdauer? Oder mehr Magic? Wobei, ne Magic. Brauchen wir. Jetzt hab ich ja zuletzt in die Einhandwaffen investiert. Der Preis 70. 50. Scheiße. Geht doch nix. Das Adlerauge. Zoomen. Brauch ich en Zoom? Eigentlich nicht, oder? Aber mehr Schaden brauch ich. So, wie schaut denn du aus? Was war das? Oh, sorry, wollt dich stören. Ich glaub, die wollten nur Nummer schieben, bevor ich's gestört hab. Komm mal her. Nicht besonders ladylike. Schau, hier noch, der Ork. Ich hab schon gegen schlechtere Gegner als Gut, Gerd. Machen wir mit. Der ist ein bisschen lästig. Lästiger Kunde. Und der Toter. Jawohl. Schlossknacken verbessert. Da ist Schalter drin. Und das war jetzt. Aha, ein Geheimgang. Was gibt's denn da hinten? 23 Gold, ja, das hat sich gelohnt. Tolle Schatzkammer. Waren mal die reichsten Banditen aller Zeiten. Hey, tut ja. Heilung. Ist da jemand? Nein, keiner da. Na, da schau an. Hätt er so gesagt, dass keiner da ist. Du, gute Frau, bleib drin. Dein Hackel. So ein Panzer. Himmelsrand gehört Macht. Der Tod ist stark überbewertet. So, wie schaut's denn aus? Eingepennt oder wie? So langweilige Kämpfe. Da soll ich einschlafen. So, da haben sie das ganze Geschirr vom Ikea erinnert. In allen Varianten. Der Geheimgang? Dreht sich das? Nicht, oder? In blühender Fantasie. Da, Tränke. Immer gern gesehen. Pass auf, da bin ich immer. Damit der Draugr, der hat die tot gsoffe. Da geht's weiter. Und da passiert was. Wo gehen da die Treppen hin? Ach so, is ja gar keine. Du lieber Gott. Scheinbar bin ich besoffen. Die ganzen Tränke, die ich zu mir nemm. Nein, nix passieren. Oh Gott. Ein Rätsel. Pass auf, Wolf. Schlange. Und Teddybär. Und da möcht ich, was möcht ich da haben? Das ist ein Wolf. Hätt ich fast gesagt, ein Dinosaurier. Der Fuchsgriff. Oh, ja, da, ha? Die vier Totems. Das erste fürchtet alle. Oh Gott, ein dummes Rätsel. Die Reihenfolge ist wichtig. Der erste fürchtet alle. Pass auf, Wolf. Bär. Der Fuchs. Und die Schlange. Die Frage ist, wer fürchtet alle? Die Schlange, oder? Aha, und dann brennt es. Und dann hat er gesagt, das zweite fürchtet keins. Ich sag mal, der Bär. Meister Betz, was sagst denn? Brennt. Das dritte frisst, was es kann. Am liebsten Nummer 1. Ich sag mal, der Fuchs. Und zu guter Letzt der Wolfi. Das hat schon passt. Oh, es geht noch weiter oben. Babe, hinab in die Gruft. Stollen. Die lustigen Abenteuer im Stollen. Ich hab kein Plan, was ich da drinnen find. Ich mach das auf. Warum? Der einen Sinn gehabt? Scheinbar nicht. Ja, eh doch, hä? Bitte auf Krawall aus. Noch nicht, gell, aber gleich. Draugr-Geisel. Oh, so ein Lästiger. Hilf mir. Moment, was der kann, kümmen wir. Mutter, weiter geht's. Aber gleich bin ich fertig. Jawohl. So, da kriegen wir was, kriegen wir da. Skeever-Schwanz, ja, pfui Deiwel. Leinentuch. Moment, geh weg da. Da schießt ein Schurf. Ein Schuppenhelm. Wo sagt dann der besser? Der Lederhelm der Veränderung. Und der Schuppenhelm. Rüstung 30. Wobei, der is mir lieber. Da sind meine Zauber nicht so teuer. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Bereit zum Abstürzen? Aha. Aber die haben's nicht gespürt. Da bin ich bei 360 mit der Traglast. Wird passen. Jetzt Draugr. Daheim schon, oder? Geh mit um mich. Und ich hab die Schnauze gekriegt. Uthgerd, wie schaut's denn aus? Bist du noch fit? Schon, oder? Ziemlich schön. Okay, zusammenreißen. So, was sagt der da Schönes? Mein Gott, schön. Da sperren sie es ab. Wegen 17 Goldstücke. Lohnt sich gar nicht. Ein Draugr-Wicht. Freunde, aus der Bahn. Fangen sie wütend an.